Die Wahrheit und die Lüge Einer Legende aus dem 19. Jahrhundert zufolge treffen sich die Wahrheit und die Lüge eines Tages. Die Lüge sagt zur Wahrheit, heute ist ein wunderbarer Tag. Die Wahrheit schaut zum Himmel auf und seufzt, denn der Tag war wirklich wunderschön. Sie verbringen viel Zeit miteinander und kommen schließlich neben einem Brunnen an. Die Lüge sagt zur Wahrheit, das Wasser ist sehr schön, lass uns zusammen ein Bad nehmen. Die Wahrheit, wieder einmal misstrauisch, testet das Wasser und entdeckt, dass es in der Tat sehr schön ist. Sie ziehen sich aus und beginnen zu baden. Plötzlich kommt die Lüge aus dem Wasser, zieht die Kleider der Wahrheit an und rennt weg. Die wütende Wahrheit kommt aus dem Brunnen und rennt überall hin, um die Lüge zu finden und ihre Kleidung zurückzubekommen. Die Welt, die die Wahrheit nackt sieht, wendet ihren Blick mit Verachtung und Wut ab. Die arme Wahrheit kehrt zum Brunnen zurück und verschwindet für immer und versteckt sich darin in Schande. Seitdem reist die Lüge um die Welt, verkleidet als die Wahrheit, um die Bedürfnisse der Gesellschaft zu befriedigen. Denn die Welt hat überhaupt keinen Wunsch, der nackten Wahrheit zu begegnen.